Ja moin, willkommen zu Folge Nummer 96. Es geht im Harry Potter Themenpark weiter. Zuerst möchte ich noch mal ein paar Spinnen, die ich noch gefunden habe, platzieren. Das wäre schon einmal erledigt. Und als nächstes wird der Weg, der hier in der Mitte, zu einer weiteren Attraktion verlängert. Kurzerhand ist die Verlängerung des Weges fertiggestellt. Nun die nächste Attraktion, ein Kamin. Und der Protagonist, mal wieder Harry Potter für dieses kleine Mob. Nicht mit dem Aufsatz eines Dauerlutschers in der Hand, sondern mit Flohpulver. Nun steht der Kamin an seinem endgültigen Platz und Harry Potter kann einmal das Flohpulver ausprobieren. Es hat funktioniert, denn Harry Potter ist verschwunden. Nun ein paar Informationen zu Flohpulver. Im 13. Jahrhundert wurde Flohpulver von Ignazio Whitesmith erfunden. Die Herstellung wird streng kontrolliert und Flohpuh in der Winkelgasse ist der einzige lizenzierte Hersteller. Es gab nie einen Mangel an Flohpulver und der Verkaufspreis von 2 Sickel pro Schöpfkelle blieb über 100 Jahre unverändert. Der Hauptbestandteil des Pulvers wird aus der Blüte der Flohpflanze gewonnen und die restlichen Zutaten sind streng geheim. Wird Flohpulver in die Glut oder Flammen eines Kamins geworfen, werden die Feuerflammen in harmlose grünliche Flammen umgewandelt. Tritt nun die reisende Person in das Feuer des am Flohnetzwerk angeschlossenen Kamins und spricht den Zielort der Reise laut und deutlich aus, landet diese in einem Kamin des Zielortes. Während der Reise im Flohnetzwerk sollte man die Augen wegen der Asche geschlossen halten, die Ellbogen am Körper anlegen, um nicht an den Kamin unterwegs anzuprallen. Des Weiteren sollte man nicht herumzappeln oder gar Panik bekommen, um nicht im falschen Kamin zu landen. Es wird für eine schnelle Reise in der magischen Welt eingesetzt. Das Flohnetzwerk wird oft benutzt, wenn erwachsene Hexen oder Zauberer mit Minderjährigen, die keine Lizenz zum Operieren haben, reisen. Auch alte und gebrechliche Menschen können damit reisen. Mit Flohpulver reist man schneller als mit dem Flugbesen, ist aber langsamer gegenüber dem Operieren. Das Flohnetzwerk muss genutzt werden, wenn man zu oder von Orten reisen will, zu denen man nicht operieren kann, wie zum Beispiel die Hogwarts-Schule für Zauberei, das Zaubereiministerium oder das Büro des Prime Ministers. Die Verbindung eines Kamins an das Flohnetzwerk bedarf einer Genehmigung durch das Zaubereiministerium. Unter besonderen Umständen und in Notfällen kann vorübergehend auch der Kamin eines Muggels angeschlossen werden. Flohpulver kann auch benutzt werden, um eine Unterhaltung zu führen. Dazu wird nur der Kopf in die Feuerstelle gehalten, der Körper verbleibt außerhalb des Kamins und nur der Kopf erscheint im Zielkamin. Mit Flohpulver kann ein anderes Körperteil wie ein Arm im Flohnetzwerk am Zielkamin eingesetzt werden. Oder sogar nur die Stimme. In dieser Folge wurden 259 Teile verbaut und es gab zahlreiche Informationen über Flohpulver. Aufgrund der fortgeschrittenen Zeit ist denn auch Schluss für heute.
Dann bis zum nächsten Mal und tschüss. Da beim letzten Stadtvideo ein Personenzug über meine Anlage fuhr, ist diesmal ein Güterzug dran. Diesmal fährt die 10183 der Hobbytrain, also der Schweizer Krokodil aus dem Jahre 2007 über meine Anlage. Dabei zieht der Schweizer Krokodil die 10016 aus der My Own Train Serie von 2001, den Oktanwaggon, zweimal einen modifizierten Containerwaggon aus dem Set 7939 und zu guter Letzt den Servicewaggon, die 7821 aus dem Jahre 1983.